Herzlich willkommen zu unserer Erkundung der mesopotamischen Mythologie. Tauchen wir ein in die faszinierende Welt des antiken Mesopotamien, wo Götter und Göttinnen die Fantasie der Menschen seit Jahrtausenden beflügeln. Beginnen wir, wo alles angefangen hat, mit Tiamat. In den reichen Gewässern der sumerisch-babylonischen Mythologie schwimmt eine Gestalt, die gleichermaßen furchterregend und faszinierend ist. Tiamat, die Göttin des Ursprungs und des Chaos, repräsentiert das uralte Chaos, aus dem die Welt entstanden ist. Sie ist die Verkörperung des salzigen Ozeans, während ihr Gemahl, Apsu, das Prinzip des süßen Wassers symbolisiert. Zusammen repräsentieren sie die ursprünglichen Elemente, aus denen das Universum geformt wurde. Doch ihr Frieden wird gestört, als Apsu von Enki, einem der jüngeren Götter, getötet wird. In ihrer Wut verbündet sich Tiamat mit ihrem Sohn Kingu und erschafft eine Armee von Ungeheuern, um gegen die jungen Götter zu kämpfen. Der Höhepunkt dieses epischen Konflikts ist der Chaos-Drachenkampf, der in Texten wie dem Enuma Elish beschrieben wird. In diesem Kampf wird Tiamat letztendlich von Marduk, dem Sohn von Enki, besiegt und in zwei Hälften gespalten, um Himmel und Erde zu erschaffen. Tiamats Mythos ist reich an symbolischer Bedeutung und bietet zahlreiche Interpretationsmöglichkeiten. Als Göttin des Chaos steht sie für die ungestaltete, wilde Natur des Universums, die vor der Ordnung und Struktur der Schöpfung existierte. Ihr Kampf gegen die jungen Götter kann als Allegorie für den Konflikt zwischen Ordnung und Chaos, zwischen den alten und den neuen Kräften im Universum verstanden werden. Ihre Spaltung in Himmel und Erde markiert den Übergang von der ungeordneten zur geordneten Welt und symbolisiert die Geburt des Kosmos, wie wir ihn kennen. Tauchen wir nun ein in das Reich von Enki, auch bekannt als Ea, den Gott des Wassers und der Weisheit in der mesopotamischen Mythologie. Er wurde als Schöpfer und Beschützer der Menschheit verehrt, der den Sterblichen Weisheit und Führung schenkte. In der antiken mesopotamischen Kunst als weise und gütige Figur dargestellt, herrschte er über die Gewässer, die das Leben im fruchtbaren Halbmond ernährten. Er wird oft mit fließenden Bächen oder umgeben von Wasserlebewesen abgebildet und verkörpert die Essenz des Süßwassers und die Weisheit, die er vermittelt. Mesopotamische Gläubige verehrten Enki durch aufwendige Zeremonien und Opfergaben und würdigten seine Rolle bei der Versorgung des Landes mit Nahrung und Fruchtbarkeit. Tempel, die ihm geweiht waren, dienten als Zufluchtsstätten, in denen Gläubige seine Führung in Fragen der Weisheit und Magie suchten. Enki, der Gott des Süßwassers, wurde über verschiedene Epochen und in verschiedenen Städten der sumerischen Kultur verehrt. Eridu galt als der Hauptort und das Hauptheiligtum des Enki. Diese Stadt im Süden Mesopotamiens war eine der ältesten sumerischen Städte und der Ort, an dem Enki als Schöpfergott und Herr des Süßwassers verehrt wurde. Neben Eridu wurde Enki auch in anderen bedeutenden sumerischen Städten wie Ur und Isin verehrt. Er zählte nebenan Enlil und Inanna zu den Hauptgöttern des sumerischen Pantheons. Über einen langen Zeitraum vom 4. bis zum 2. Jahrtausend vor Christus wurde Enki in zahlreichen Tempeln in Mesopotamien als eine der zentralen Gottheiten der sumerischen Religion verehrt. Im Laufe der Zeit verlor Eridu als religiöses Zentrum an Bedeutung, während Uruk zur führenden Stadt aufstieg. Dort übernahm dann die Göttin Inanna eine wichtige Rolle, während Enki seine zentrale Position in der sumerischen Götterwelt an sie abtrat. Zusammengefasst lässt sich sagen, dass Enki über Jahrhunderte hinweg, insbesondere in Eridu, aber auch in anderen bedeutenden sumerischen Städten, als Gott des Süßwassers, der Weisheit und des schöpferischen Geistes verehrt wurde und eine zentrale Rolle im sumerischen Glaubenssystem einnahm. In der mesopotamischen Kosmologie wird Enki die Erschaffung der Menschheit und die Verleihung göttlicher Gaben wie Schreiben und Handwerkskunst zugeschrieben. Mythologische Geschichten sind reich an Erzählungen über Enkis List und Güte, von seiner Rolle bei der Verhinderung von Katastrophen bis zu seiner Hilfe bei der Abwendung von Dürren. Enkis Interventionen prägten das Schicksal von Sterblichen und Göttern gleichermaßen und brachten ihm Verehrung als Beschützer und Wohltäter ein. Während das Wasser der alten mesopotamischen Flüsse weiter fließt,
denken wir über das bleibende Erbe von Enki, dem Gott des Wassers und der Weisheit, nach. Auch wenn seit der Blüte seiner Verehrung in Mesopotamien Jahrtausende vergangen sind, wirkt Enkis Einfluss immer noch durch den Strom der Zeit, ein Beweis für seine anhaltende Präsenz in den Herzen und Gedanken der Gläubigen. Tauchen wir nun ein in die Legende von Enlil, dem mächtigen Gott der Luft und des Windes im mesopotamischen Glauben. Enlil wurde für seine Kontrolle über die Elemente verehrt und formte die Winde und Stürme, die über die alten Landschaften fegten. Als beeindruckende Figur wurde er oft mit majestätischer Präsenz und Symbolen der Autorität dargestellt. Sein Einfluss als Gott der Winde erstreckte sich über Himmel und Erde und prägte die Kräfte der Natur. Enlil, der oberste Gott der Sumerer, wurde in verschiedenen Städten und zu verschiedenen Zeiten verehrt. In Nippur, dem religiösen Zentrum der Sumerer, galt er als höchste Gottheit und sein Tempel thronte auf einem Zikkurat-Tempelturm. Auch in den sumerischen Städten Ur und Isin wurde Enlil verehrt, wo er als Gott des Windes, der Luft und der Erde angesehen wurde. Über einen Zeitraum von vielen Jahrhunderten, vom 4. bis zum 2. Jahrtausend vor Christus, war Enlil einer der wichtigsten Götter der sumerischen Religion und wurde in zahlreichen Tempeln in Mesopotamien verehrt. Nebenan Enki und Inanna gehörte er zu den Hauptgottheiten des sumerischen Pantheons und wurde als Herr der Erde und Herrscher über die anderen Götter angesehen. Mesopotamische Priester und Anhänger huldigten Enlil durch aufwendige Rituale und Opfergaben und suchten seinen Schutz vor den Stürmen sowie seinen Segen für reiche Ernten. Die Enlil geweihten Tempel dienten als Zufluchtsorte, in denen Gläubige Trost und Führung suchten. Enlil spielte eine zentrale Rolle in der mesopotamischen Kosmologie, indem er die Kräfte der Natur regierte und das Gleichgewicht des Kosmos aufrechterhielt. Seine Autorität als Herr der Winde veranschaulichte die rohe Kraft und Unvorhersehbarkeit der natürlichen Welt. Die mesopotamische Mythologie ist reich an Geschichten über Enlils Heldentaten, in denen er sowohl als gütiger Wächter als auch als furchterregender Richter dargestellt wird. Von der Beruhigung von Stürmen bis zur Entfesselung verheerender Unwetter prägten Enlils Taten das Schicksal von Göttern und Sterblichen gleichermaßen. Während sich Gewitterwolken am Himmel zusammenziehen, denken wir über das bleibende Erbe von Enlil, dem Gott der Luft und der Stürme, nach. Auch wenn seit der Blüte seiner Verehrung in Mesopotamien Jahrtausende vergangen sind, hallt Enlils Präsenz immer noch in den Winden wider, die über die antiken Landschaften fegen. Ein Beweis für seine anhaltende Macht und seinen Einfluss. Als nächstes begeben wir uns auf eine Reise in das Reich von Ereshkigal, der Königin der Toten, und erkunden die dunklen Geheimnisse und Symbolik rund um diese mächtige Gottheit. Ereshkigal wurde in der mesopotamischen Mythologie als beeindruckende Königin der Unterwelt verehrt, die mit eiserner Faust über das Reich der Toten herrschte. Sie flößte sowohl den Göttern als auch den Sterblichen Respekt und Furcht ein. In der antiken mesopotamischen Kunst wird Ereshkigal oft als düstere und königliche Figur dargestellt, die mit fester Hand und mitfühlendem Herzen über das Totenreich herrscht. Sie wird auch mit Symbolen für Tod und Wiedergeburt dargestellt und verkörpert die zyklische Natur der Existenz. Mesopotamische Trauergäste huldigten ihr durch feierliche Rituale und Opfergaben und erkannten ihre Rolle als Beschützerin der Seelen und Schiedsrichterin des Schicksals an. Tempel, die Ereshkigal geweiht waren, dienten als Tore zur Unterwelt, wo Gläubige Trost und Führung für die Reise jenseits des Lebens suchten. Ihre Mythologie spiegelt die mesopotamische Vorstellung vom Tod als Übergang und nicht als Ende wider. Als Göttin der Unterwelt herrschte Ereshkigal mit Mitgefühl und Unparteilichkeit über das Reich der Toten und sorgte dafür, dass alle Seelen ihren rechtmäßigen Platz im Jenseits fanden. Als Göttin der Unterwelt wurde sie über einen langen Zeitraum vom 4. bis zum 2. Jahrtausend vor Christus in der sumerischen Stadt Kuta verehrt. Kuta war das religiöse Zentrum des Totenkultes und beherbergte den Tempel der Ereshkigal, von dem aus sie über das Totenreich, das Land ohne Wiederkehr, herrschte. Ereshkigal spielte eine zentrale Rolle in sumerischen Mythen wie dem Mythos von Inannas Abstieg in die Unterwelt und galt als gefürchtete Herrscherin des Totenreichs.
Neben Kuta wurde Ereshkigal auch in anderen wichtigen sumerischen Städten wie Ur und Isin verehrt, wo sie als Schwester der Göttin Inanna galt. Über den langen Zeitraum vom 4. bis zum 2. Jahrtausend vor Christus nahm Ereshkigal als Göttin der Unterwelt eine wichtige Position im sumerischen Pantheon ein. Zusammengefasst lässt sich sagen, dass Ereshkigal vor allem in der Stadt Kuta, aber auch in anderen bedeutenden sumerischen Städten wie Ur und Isin über einen Zeitraum von mehreren Jahrhunderten als Herrscherin des Totenreichs verehrt wurde. Mythologische Geschichten sind reich an Berichten über Ereshkigals Macht und Weisheit, von ihrer Rolle bei der Führung verstorbener Seelen bis hin zu ihren Interaktionen mit anderen Göttern und Göttinnen. Ihre Taten veranschaulichen den anhaltenden Einfluss des Todes und der Unterwelt auf die menschliche Erfahrung. Während Schatten über die stillen Hallen und Kammern der Unterwelt fallen, denken wir über das bleibende Erbe von Ereshkigal, der Göttin des Todes und der Wiedergeburt nach. Auch wenn seit der Blüte ihrer Verehrung in Mesopotamien Jahrtausende vergangen sind, lebt Ereshkigals Präsenz immer noch in den Herzen derer, die sich mit den Geheimnissen der Sterblichkeit auseinandersetzen. Lassen Sie uns unsere Reise durch die mesopotamische Mythologie fortsetzen und das Erbe von Istar, der Göttin der Liebe und des Krieges, erkunden. Sie faszinierte die Gläubigen mit ihrer leidenschaftlichen Art und verkörperte sowohl die kriegerische als auch die liebevolle Seite. Istar, auch bekannt als Inanna, die Göttin der Liebe, Fruchtbarkeit und des Krieges in der antiken mesopotamischen Mythologie, wird oft als strahlende und beeindruckende Figur dargestellt. Sie verkörperte die Essenz weiblicher Stärke und Anziehungskraft, geschmückt mit Symbolen der Fruchtbarkeit und des Krieges, und erregte bei Sterblichen und Göttern gleichermaßen Bewunderung und Ehrfurcht. Als Göttin der Liebe, Fruchtbarkeit und des Krieges genoss sie über einen langen Zeitraum vom 4. bis zum 2. Jahrtausend vor Christus in der sumerischen Kultur hohes Ansehen. Ihr Hauptkultort war die Stadt Uruk, wo sie als eine der bedeutendsten Gottheiten des sumerischen Pantheons verehrt wurde. Neben Uruk wurde sie auch in anderen bedeutenden sumerischen Städten wie Adab, Akkade, Babylon, Isin und Ur verehrt. Sie hatte Tempel in den meisten wichtigen Zentren Mesopotamiens. In ihrer Ikonographie wurde sie sowohl als Göttin der Liebe und Fruchtbarkeit als auch als kriegerische Göttin dargestellt. Sie galt als Schwester der Unterweltsgöttin Ereshkigal. Inannas Bedeutung wurde in der frühdynastischen Götterliste von Phara nach An und Enlil an 3. Stelle aufgeführt, was ihre zentrale Rolle im sumerischen Glaubenssystem unterstreicht. Im Laufe der Jahrhunderte wandelte sich ihre Stellung von einer eher untergeordneten Göttin in Eridu zu einer der wichtigsten Gottheiten zur Zeit der Vormachtstellung von Uruk. Zusammenfassend lässt sich sagen, dass sie vom 4. bis zum 2. Jahrtausend vor Christus in zahlreichen sumerischen Städten, allen voran in Uruk, als eine der Hauptgottheiten verehrt wurde und eine zentrale Rolle im sumerischen Pantheon spielte. Mesopotamische Anhänger ehrten sie durch aufwendige Zeremonien und Rituale und feierten ihre Doppelnatur als Lebensbringerin und Kriegsgöttin. Tempel, die Istar geweiht waren, dienten als Zufluchtsorte, in denen Gläubige in Zeiten des Konflikts ihren Segen für Liebe, Fruchtbarkeit und Schutz suchten. Ishtars Mythologie spiegelt die vielfältige Natur der Weiblichkeit in der mesopotamischen Gesellschaft wider. Als Göttin der Liebe inspirierte sie Hingabe und Leidenschaft, während ihre Rolle als Kriegergöttin Stärke und Mut inmitten von Widrigkeiten symbolisierte. Mythologische Geschichten sind reich an Berichten über Ishtars Abenteuer und Triumphe, von ihrem Abstieg in die Unterwelt bis hin zu ihren Konfrontationen mit göttlichen Widersachern. Diese Geschichten veranschaulichen die Komplexität menschlicher Emotionen und das Streben nach Macht. Während die Sonne über den alten Gärten und Tempeln untergeht, die der Göttin gewidmet sind, denken wir über das bleibende Erbe dieser faszinierenden Gottheit nach. Auch wenn seit der Blüte ihrer Verehrung in Mesopotamien Jahrtausende vergangen sind, lebt Ishtars Präsenz immer noch in den Herzen derer, die nach Liebe, Fruchtbarkeit und Stärke suchen. Lassen Sie uns nun das Erbe von Marduk, dem König des babylonischen Pantheons, erkunden. Er erlangte Berühmtheit als Symbol für Macht und Autorität und herrschte über Götter und Sterbliche gleichermaßen. Marduk,
der mächtige Gott Babylons und oberste Herrscher des mesopotamischen Pantheons, wurde in der antiken mesopotamischen Kunst als beeindruckende Figur dargestellt. Als Held, der als Schutzgott der Stadt Babylon über Himmel und Erde schwebt, geschmückt mit Symbolen des Königtums und der Autorität, löste er bei Sterblichen und Göttern gleichermaßen Ehrfurcht aus. Mesopotamische Gläubige ehrten Marduk durch große Zeremonien und Rituale und erkannten seine Rolle als göttlicher Beschützer und Wohltäter Babylons an. Tempel, die ihm geweiht waren, dienten als Bastionen des Glaubens, wo Gläubige seine Führung und Gunst in Fragen der Regierungsführung und des Wohlstands suchten. Marduk, der Hauptgott des babylonischen Pantheons, wurde vor allem in der Stadt Babylon verehrt. Ursprünglich war er der Stadtgott von Babylon, bevor er unter der Herrschaft von König Hammurapi zur Hauptgottheit des gesamten babylonischen Reiches erhoben wurde. Sein Haupttempel in Babylon trug den Namen Esagila, was Haus mit erhobenem Haupt bedeutet. Dort stand auch die berühmte Zikkurat von Etemen-Anki. Marduk wurde als Gott der Sonne, der Sterne und des Krieges verehrt. In der babylonischen Mythologie wurde ihm die Erschaffung der Welt zugeschrieben. Die Verehrung Marduks als oberster Gott des babylonischen Pantheons datiert vor allem aus der Zeit des Neubabylonischen Reiches im 1. Jahrtausend vor Christus. Neben Babylon wurde Marduk auch in anderen wichtigen Städten des babylonischen Reiches wie Borsippa und Kuta verehrt. Zusammengefasst lässt sich sagen, dass Marduk vom 3. bis zum 1. Jahrtausend vor Christus vor allem in der Stadt Babylon als oberster Gott des babylonischen Pantheons verehrt wurde. Marduks Aufstieg zur Vorherrschaft im mesopotamischen Pantheon ist ein Beweis für die anhaltende Macht Babylons als kulturelles und politisches Zentrum. Als Nationalgott Babylons verkörperte Marduk die Ideale von Königtum, Gerechtigkeit und kosmischer Ordnung. Mythologische Geschichten sind reich an Berichten über seine Heldentaten und Siege, von seinem Triumph über das urzeitliche Chaosmonster Tiamat bis zur Gründung des göttlichen Rates. Seine Taten veranschaulichen den Triumph der Ordnung über das Chaos und den göttlichen Auftrag des Königtums. Während die Sonne über den majestätischen Tempeln und Statuen untergeht, die Marduk gewidmet sind, denken wir über das bleibende Erbe dieses mächtigen Gottes nach. Auch wenn seit der Blüte seiner Verehrung in Mesopotamien Jahrtausende vergangen sind, hallt Marduks Einfluss immer noch in den Annalen der Geschichte wider, ein Beweis für seine anhaltende Präsenz in den Herzen und Gedanken der Gläubigen. Als nächstes tauchen wir ein in die Tiefen der mesopotamischen Mythologie und erkunden das Erbe von Nergal, dem beeindruckenden Gott des Krieges und des Jenseits. Er erlangte Respekt als furchterregende Gottheit, die Macht über Leben und Tod ausübte. Er wird oft als wilde und imposante Figur dargestellt, die die Essenz kriegerischer Tapferkeit und göttlicher Vergeltung verkörpert, geschmückt mit Symbolen von Krieg und Krankheit. Nergal, der Gott der Unterwelt und des Todes, wurde vor allem in der Stadt Kuta verehrt. Kuta galt als religiöses Zentrum des Totenkults und als Hauptsitz des Nergal-Kultes, wo sich sein Haupttempel befand. Er wurde als Herrscher der Unterwelt und Gott des Todes, der Pest und der Zerstörung verehrt und galt als Gemahl der Unterweltgöttin Ereshkigal. Die Verehrung Nergals als Hauptgott des Totenreichs datiert vor allem aus der Zeit des Neubabylonischen Reiches im 1. Jahrtausend vor Christus. Neben Kuta wurde er auch in anderen wichtigen babylonischen Städten wie Babylon, Sippa und Larsa verehrt. Er zählte zu den bedeutendsten Göttern des babylonischen Pantheons. In der sumerischen Frühzeit wurde Nergal noch nicht als eigenständige Gottheit verehrt, sondern ging erst später aus dem Gott Meslamtea hervor. Mesopotamische Anhänger versuchten ihn durch düstere Zeremonien und Opfergaben zu besänftigen und erkannten seine Rolle als Vorbote des Todes und Hüter der Unterwelt an. Tempel, die Nergal geweiht waren, dienten als feierliche Heiligtümer, in denen Gläubige Schutz vor Pest und Unglück suchten. Seine Mythologie spiegelt die dunkleren Aspekte der mesopotamischen Kosmologie wider und zeigt die Unvermeidlichkeit des Todes und die launische Natur des göttlichen Zorns. Als Gott des Krieges und der Pest symbolisierte er die harte Realität der Sterblichkeit und die Zerbrechlichkeit der menschlichen Existenz.
Mythologische Geschichten sind reich an Berichten über seine Wildheit und Grausamkeit, von seiner Rolle bei der Verbreitung von Krankheiten bis hin zu seinen Eroberungen auf dem Schlachtfeld. Seine Taten veranschaulichen den unerbittlichen Marsch von Tod und Zerstörung. Während Schatten über die trostlosen Landschaften und Unterweltbereiche fallen, die mit Nergal in Verbindung gebracht werden, denken wir über das bleibende Erbe dieses furchterregenden Gottes nach. Auch wenn seit der Blüte seiner Verehrung in Mesopotamien Jahrtausende vergangen sind, wirkt Nergals Einfluss immer noch in den Herzen derer, die mit der harten Realität der Sterblichkeit konfrontiert sind. Nun begeben wir uns auf eine Erkundung des Erbes von Ninurta, dem mutigen Gott des Krieges und der Landwirtschaft. Er wurde als Beschützer der Felder und Schlachtfelder verehrt und verkörperte die Tugenden der Stärke und Fruchtbarkeit. Begleite uns auf unserer Reise durch die Bereiche von Tapferkeit und Vorsehung, um die Geheimnisse rund um diese verehrte Gottheit zu enthüllen. Ninurta, in der antiken mesopotamischen Kunst als edle und mächtige Figur dargestellt, verkörperte die Essenz kriegerischer Tapferkeit und göttlichen Schutzes. Oft wurde er mit Waffen und landwirtschaftlichen Geräten dargestellt und symbolisierte den Triumph der Zivilisation über das Chaos. Mesopotamische Gläubige ehrten ihn durch feierliche Zeremonien und Opfergaben und erkannten seine Rolle als Verteidiger der Zivilisation und Versorger des Lebensunterhalts an. Tempel, die ihm geweiht waren, dienten als Bastionen der Hoffnung, wo Gläubige seinen Segen für den Sieg im Kampf und eine reiche Ernte suchten. Ninurta, der Gott des Krieges, der Jagd und der Landwirtschaft, wurde über einen langen Zeitraum in verschiedenen sumerischen und babylonischen Städten verehrt. Ursprünglich war er der Stadtgott von Laga, wo er seinen Haupttempel, den Eumea, hatte. Im Laufe der Zeit wurde Ninurta jedoch auch in anderen wichtigen Städten wie Nippur, Ur und Babylon verehrt. Er zählte zu den bedeutendsten Göttern des sumerischen und babylonischen Pantheons. Ninurta wurde als Sohn des Gottes Enlil und der Göttin Ninhursag verehrt. Er galt als Gott des Krieges, der Jagd, der Landwirtschaft und des Glücks. Die Verehrung Ninurtas lässt sich vom 3. Jahrtausend vor Christus bis in die Zeit des Neubabylonischen Reiches im 1. Jahrtausend vor Christus nachweisen. Er war eine der zentralen Gottheiten über einen sehr langen Zeitraum. Zusammengefasst lässt sich sagen, dass Ninurta vom 3. bis zum 1. Jahrtausend vor Christus in verschiedenen sumerischen und babylonischen Städten, vor allem in Laga, Nippur, Ur und Babylon, als Gott des Krieges, der Jagd und der Landwirtschaft verehrt wurde. Ninurtas Mythologie spiegelt die symbiotische Beziehung zwischen Kriegsführung, Landwirtschaft und gesellschaftlicher Ordnung in der antiken mesopotamischen Kultur wider. Als Gott des Krieges und der Landwirtschaft verkörperte Ninurta den göttlichen Auftrag, die Zivilisation zu schützen und zu fördern. Mythologische Geschichten sind reich an Berichten über Ninurtas Mut und Einfallsreichtum, von seinen Kämpfen gegen monströse Feinde bis hin zu seinen Heldentaten bei der Bewässerung und Landbewirtschaftung. Seine Taten symbolisieren den Triumph der Zivilisation über Widrigkeiten. Während die Sonne über den fruchtbaren Feldern und befestigten Städten aufgeht, die mit Ninurta verbunden sind, denken wir über das bleibende Erbe dieses edlen Gottes nach. Auch wenn seit der Blüte seiner Verehrung in Mesopotamien Jahrtausende vergangen sind, schwingt Ninurtas Einfluss immer noch in den Herzen derer mit, die Schutz und Wohlstand suchen. Lasse uns nun die Legende von Ki betrachten, der Göttin der Erde im sumerischen Pantheon. Ki, auch bekannt als Kisha oder Kissaru, war die Göttin der Erde in der mesopotamischen Mythologie. Sie spielte eine entscheidende Rolle im Schöpfungsmythos und wurde als Muttergöttin verehrt, die die Fruchtbarkeit und das Wachstum des Landes regierte. In den mesopotamischen Schöpfungsmythen wurde sie oft als die ursprüngliche Schöpferin dargestellt, die mit ihrem göttlichen Partner Anu das Universum erschuf. Sie war die Mutter von Göttern und Göttinnen sowie von allem, was auf der Erde lebte. Ki wurde als eine mächtige und gleichzeitig liebevolle Gottheit verehrt, die über die Natur und das Leben wachte. Ihre Rolle war es, das Gleichgewicht der Natur aufrecht zu erhalten und den Menschen Segen und Fruchtbarkeit zu gewähren. Tempel und Schreine für sie gab es in verschiedenen mesopotamischen Städten, insbesondere in Zentren des Erdkultes wie Nippur.
Auch im Haupttempel von Babylon und Esagil hatte Ki einen wichtigen Kultplatz neben anderen Gottheiten. Tempel, die ihr geweiht waren, dienten als heilige Stätten, an denen die Menschen ihre Verehrung ausdrückten und um ihre Gunst baten. Opfergaben wurden dargebracht, um ihr Wohlwollen zu erlangen und um Schutz vor Naturkatastrophen zu bitten. Ki wird oft in der Kunst der antiken Mesopotamier dargestellt, oft als eine weibliche Figur, die die Fruchtbarkeit des Landes symbolisiert. Sie wird häufig mit Feldfrüchten, Tieren oder anderen Zeichen des Wohlstands abgebildet. Obwohl die Verehrung der Göttin Ki im Laufe der Zeit abnahm, bleibt ihr Erbe als Göttin der Erde und der Fruchtbarkeit in den Herzen und Gedanken derjenigen, die die reiche Kultur der mesopotamischen Zivilisation schätzen, lebendig. Mit ihrem tiefen Einfluss auf die menschliche Vorstellungskraft und ihre Bedeutung für die Fruchtbarkeit des Landes verkörperte sie die Verbundenheit der Menschen mit ihrer Umwelt und erinnert uns daran, wie die alten Zivilisationen die Göttlichkeit in der Natur verehrten. Als nächstes begeben wir uns auf eine Entdeckungsreise in die Tiefen der mesopotamischen Mythologie mit Anu, dem König der Götter. Er wurde als Herrscher des Himmels verehrt, der die kosmische Ordnung verkörperte und die himmlischen Bereiche überwachte. In der antiken mesopotamischen Kunst wurde er als königliche Figur dargestellt, geschmückt mit göttlichen Symbolen, die gleichermaßen Sterbliche und Götter ehrfürchtig stimmten. Mesopotamische Priester und Anhänger huldigten ihm durch aufwendige Rituale und Opfergaben, um seine Gunst für Segen wie Wohlstand, Fruchtbarkeit und Schutz zu erlangen. Die Tempel, die ihm geweiht waren, dienten als heilige Orte, an denen Gläubige mit dem Göttlichen kommunizierten. Tempel und Schreine für ihn gab es im Laufe der mesopotamischen Geschichte in verschiedenen Städten. Ab dem 3. Jahrtausend wurde er mit Unterbrechungen zusammen mit Inanna im Eanna-Tempel in Uruk und in der achämenidischen und seleukidischen Zeit im Neuenre-Tempel mit Antu verehrt. Ein weiteres wichtiges Zentrum seines Kultes war der, das wie Uruk den Titel Stadt Anus trug. In Laga errichtete Gudea, ca. 2144 bis 2124 v. Chr., einen Tempel für An, während Urnama, ca. 2112 bis 2095 v. Chr., in Ur einen Garten und einen Schrein für ihn errichtete. Er hatte auch einen Sitz im Haupttempel von Babylon, Esagil, und empfing Opfergaben in Nippur, Sippar und Kisch. In Assur wurde während der mittelassyrischen Zeit, ca. 1350 bis 1050 v. Chr., ein Doppeltempel für Anu und Adad, Elam Anna, erbaut. Etwa zur gleichen Zeit taucht er zum ersten Mal in assyrischen Königsinschriften auf. Im 5. Jahrhundert vor Christus erlebte Anus Kult jedoch in Uruk eine Wiederbelebung, und aus der Seleukidenzeit sind rituelle Texte erhalten geblieben, die die Beteiligung seiner Statue am örtlichen Akitu-Fest beschreiben. Er spielte eine zentrale Rolle in der mesopotamischen Kosmologie und diente als Verbindung zwischen der irdischen Welt und den himmlischen Sphären. Als höchste Autorität unter den Göttern prägten seine Entscheidungen den Verlauf der sterblichen Angelegenheiten und der göttlichen Herrschaft. Sein Aufstieg symbolisierte den Triumph der Ordnung über das Chaos und läutete eine göttliche Harmonie ein. Obwohl seit der Blüte seiner Verehrung in Mesopotamien Jahrtausende vergangen sind, bleibt seine Präsenz in den Annalen der Geschichte bestehen, ein Beweis für die anhaltende Kraft des Glaubens und der Überzeugung. Wenn euch unsere Reise durch die faszinierende Welt der mesopotamischen Mythologie gefallen hat, würde ich mich sehr über euer Feedback freuen. Eure Meinung ist mir wichtig und hilft mir, meine Inhalte weiter zu verbessern.